Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Du, sei nett zu Gitte. Das ist ein ganz tolles Mädchen. Ich bin doch immer nett. Besonders zu dir. Ja, hier zu Hause. Aber draußen in der Öffentlichkeit. Da musst du den Frauenheld spielen. Im Grunde genommen, wir spielten ein Paar, weil die Lieder Liebeslieder waren. Und wir müssen offensichtlich sehr überzeugend gewesen sein, dass man darüber schrieb, dass wir tatsächlich ein Paar waren. Was ihr gar nicht wart. Nein. Wir suchen nicht die Dunkelheit. Ja, ja, ja. Wir halten nichts von Heiligkeit. Für einen Blick, für einen Kuss. Ja, ja, ja. Ist überall Gelegenheit. Ja, wer das verbietet, der weiß nichts von Liebe. Der ging bis heute am Leben vorbei. Wer das verbietet, weiß nichts von der Liebe. Die immer wieder so schön ist und neu. Ja, ja. Untertitelung des ZDF, 2020